Herzlich willkommen bei selbstklebefolien.com. Heute möchte ich Ihnen zeigen, wie man eine Schaufensterbeschriftung bzw. ein gedrucktes Glasdekor oder eine gedruckte transparente Folie auf Glas verklebt. Sehr wichtig ist die Umgebungstemperatur. Bitte verkleben Sie nur ab 14, 16 Grad. Das sind die optimalen oder die anfangs optimalen Bedingungen, damit das Wasser bei der Nassverklebung, die wir gleich machen, durch die Folie heraus diffundiert. Sollte die Temperatur zu gering sein, dann könnte die Folie, das Wasser zum Beispiel, gefrieren und es könnte sich zu einem Eisfilm bilden und der Kleber hält nachher nicht auf Ihrer Scheibe. Das Erste, was Sie bitte sicherstellen müssen, ist, dass die Scheibe einmal gereinigt ist. Denn dadurch haben Sie keine Rückstände mehr, wie Vogelmist zum Beispiel oder Staub oder Pollen auf Ihrer Scheibe. Denn alles, was noch auf der Scheibe ist, wird ein Folienleben lang zwischen Scheibe und Folie sein. So, als Beispiel habe ich hier einen Glasdekorkleber. Das heißt also, hier wurde in diesem Fall unser Logo in eine Glasdekorfolie gedruckt. Und das, was wir nun machen, wir nehmen unser Applikationsmittel. Das heißt, wir haben Wasser. Wir arbeiten ausschließlich mit Nullwasser, das können Sie auch gerne bei uns über uns beziehen. Das ist speziell gereinigtes Wasser ohne Schwebstoffe und ohne Mineralien. In diesem Wasser ist ein Tropfen Applikationsmittel, um die Oberflächenspannung zu brechen. Sollten Sie kein Applikationsmittel haben, dann können Sie auch gerne einen Tropfen Spülmittel nehmen. Aber bitte keine aggressiven Reinigungs- oder Spülsubstanzen. So, wichtig ist, sprühen Sie als Erstes die Scheibe nass. Als Zweites bitte die klebende Seite Ihres neuen Aufklebers. Dann legen Sie das Ganze aufeinander und Sie haben einen Wasserfilm. Durch diesen Wasserfilm können Sie Ihren Aufkleber nun positionieren. So, ich möchte das Ganze gerne hier zentriert kleben. Wichtig, sprühen Sie jetzt erneut auf Ihren neuen Aufkleber. So, Sie haben das Ganze schön nass gesprüht. Positionieren das Ganze, wie gesagt. Ich mache es hier noch einmal nass. Und jetzt nehmen Sie Ihr Rakel und drücken Sie das Wasser, was sich zwischen Folie und Scheibe befindet, ganz langsam und vorsichtig nach außen heraus. Nehmen Sie sich jetzt ein Tuch und entfernen Sie bitte die Restfeuchtigkeit. So, das Ganze ist nun fertig verklebt. Lassen Sie bitte der Restfeuchtigkeit die Gelegenheit, um zu diffundieren, also zwischen Folie und Scheibe herauszutreten. Das braucht je nach Folie 1 bis 2 Tage. Sollte sich Ihre Folie leicht milchig färben, dann liegt das daran, dass der Kleber mit dem Wasser eine Erstreaktion zeigt. Bei Nullwasser ist diese deutlich geringer. Die Schlieren, die gegebenenfalls auftreten können, verschwinden aber je nach Temperatur und Sonneneinstrahlung nach 1-2 Tagen im Winter und im Herbst bis zu einer Woche. Sollten Sie weitere Fragen zu gedrucktem Glasdekor haben oder zu Schaufensterbeschriftungen, können Sie uns gerne jederzeit ansprechen. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit und bis zum nächsten Mal bei selbstklebefolien.com.